Es war einmal ein junger Mann. Sein Vater ist gestorben. Seine Mutter hat einen schönen Mann geheiratet. Sein neuer Stiefvater war sehr gemein. Er hatte auch zwei hechliche Schiefbrüder. Aschenhand musste ihre schmutzige Arbeit machen. Du, geh zum Brüder und hol mir Wasser, oder sonst werde ich dich tot schlagen. Lauf schnell! Die Post ist jetzt hier. Wir haben einen Post für den König. Wer geht zum Party? Wer geht zum Party? Wer geht zum Schloss? Wer taßt mit dem schönen Krisessen? Alle schönen Männer in dem Land sind eine Gelerin. Und das bedeutet, Aschenhans kann nicht gehen. Warum nicht? Spinnst du? Vergiss nicht, du hast Hausarbeit. Schlaf nicht. Ja, ich bin sehr schlafen. Ich bin sehr schlafen. Ich bin sehr schlafen. Ich bin sehr schlafen. Der ist einfach in der Planung. Vergiss nicht, du bist Hausarbeit. Schlaf nicht. Aber nicht drin. Ich bin sehr schlafen. Ich bin dein Fehmann. Ich komme um dir zu helfen. Hier ist ein Einlag für die Party. Jetzt kannst du zusammen gehen die Schafe. Aber ich habe keinen Spoken und ich finde mich hässlich. Kein Problem. Hier ist eine kleine Grünfrasch. Wenn du ihn hältst, dann hast du schon Klamotten. Probier ist einfach. Oh, ich bin total verwandelt. Mist, ich habe so viel Hausarbeit. Keine Panik. Ich mache es. Ich bin da. Sauber, Saubermann. Aber früher den Frosch nicht. Oder deine Klamotten würde wieder passen. Vielen, vielen Dank. Vielen, vielen Dank. Noch etwas. Du musst vor deinem Bruder nach Hause kommen. Ich gehe zur Party. Ich gehe zur Party. Ich gehe zur Party. Ich gehe zum Schloss. Ich werde mit der schon eine Prinzessin tanzen. Ich gehe zur Party. Ich gehe zur Party. Ich gehe zum Schloss. Ich gehe zur Party. Ich gehe zur Party. Ich gehe zum Schloss. Ich gehe zum Schloss. Ah, schließlich der Schloss. Ach, endlich bin ich im Schloß. Ich bin so ein Lampferlitz. Warum hat mein Vater auch dies vor mich organisiert? Diese Tippen sind alle unreife Ideen. Ach, hallo. Hämst du? Hämst du? Hämst du? Hämst du? Das freut mich. Ich liebe es. Zum Party. Du brauchst mich da. Schön. Sehr schön. Ach, die Party ist so. Läuft hier bei mir. Wir können hier tanzen. Zwei ist deine Party und drei ist in Südde. Okay. Gut. Mein Vater, der Kürach, sagt, ich muss hier sein, aber ich habe total keine Lust. Oh, ich habe so ein Durst. Ich wünsche dir, ich hatte eine Cola. Eine Cola? Nein. Pionada. Kampf nur, wenn du glaubst. Ja, danke. Lass die Finger von Emanuela. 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 Oh, das ist rot. Jasper. La. Fels die Finger von Emanuela. Was weißt denn du von Liebe? Von Liebe weißt du nichts. Dich haben deine Gefühle mal wieder ausgezähst. Du hältst dich für gefährlich. Doch sie ist nicht die Gefahr. Das hier ist die Geschichte von Emanuela. Wie vieler du willst. Viel wieder das geht, viel tiefer. Als alles andere immer zu vorn. Im Wasser kochen Eis. Und auf andere wird es kalt wie trocken Eis. Unglaublich, sie macht dich traurig, dein Style Hilft auch nicht, hau ab, sonst hast du alles verloren Alter, bitte, glaube bei uns, so wie dir ging es hier schon tausend, yo Lass die Finger vorne, Emanuela Lass die Finger vorne, Emanuela Alle Mädels, alle Jungs, sag, oh, dann ist es nicht auf, oh Lass die Finger vorne, Emanuela Lass die Finger vorne, Emanuela Die Party ist sehr langweilig, die Prinzessin ist gar nicht hier Gehen wir nach Hause Ich frage mich, ob Aschenhans seine Arbeit beendet hat Oh, mein Gott, es ist schön Ich muss nach Hause gehen, jetzt Es tut mir ein Hand, ich muss los Woher ist dieser Frosch gekommen? Gehörte er, vielleicht, ihm? Ich muss den Jünger finden Ich habe den Mann gefunden, der mich hart holen will Der Frosch? Was? Du spinnst Nein, nicht der Frosch Ein Mann, der er hat uns heißt Er ist so süß und schön Also, wo ist der? Ich weiß nicht Er müsste gehen Ich habe seinen Frosch Dies ist das 157er Hassel, ich besuche Und noch kein Hans Die Prinzessin, ich wusste sie werde mich nehmen Nein, tut mir leid Aber ich suche einen Hans Er ist schön und freundlich Und er hört mir so Gibt es hier jemand wie ihn? Nein, es gibt niemand wie das Dieser Frosch gehört dem Hans, wenn ich suche Oh, mein selber Frosch Die Prinzessin liegt Aschenhans? Die Prinzessin liegt Aschenhans? Wo ist sie? Bist du mit der Prinzessin? Ja, und du wirst meine Prinz Yes Die Prinzessin wird bei schauen Dann sind Sie dass er sich verstoß Und sie wurde Ich auch nicht Versuch Ob Will Ein Er Was Er Ich Oh mein Gott. Oh mein Gott.